Und Wolken schweben am Himmel. Als du noch ganz klein warst... Schläfst du? Ich erzähl dir mein ganzes Leben, offenbar dir meine intimsten Wünsche und geheimsten Gedanken und du schläfst? Ich glaub, ich spinne. Los, mach ne Fliege. Das ist doch wirklich krank. Ich will nichts mehr mit dir zu tun haben. Schlaf ruhig weiter. ... ... accusant